Irgendwas stimmt nicht. Der Boss ist schon zu lang unten. So, der faule Zauber hat nicht lang gehalten. Aber ich glaub, zum Abhauen gibt da nix, oder? Zumindest hab ich nix gesehen. Also die Steine, die mir auf die Füße fallen. Ich hab nicht. Ich kann dem jetzt. Was? Ja, selber. Da haben wir. Haben wir gar nix. Wobei. Silbererz. Drei Silbererz. Ah, super. Dann machen wir uns statt Goldringe lieber Silberringe. Bringt auch ein bissel Kohle, ey. Wobei, das können wir umwandeln, oder? Kann das sein? Schon, gell? Von Silber in Gold. Die legendären Frosthauchtiefen. Wer ist da? Der verschnupft. Der Kier. Moment, da noch bitte. Endlich ist jemand hier. Ich. Die Katze. Ra'jir hat mich überfallen. Er will sich sein Schwert zurückholen. Ich kann nicht. Ra'jir, der Lümmel. Aha. Ist er die da vorne, oder wie? Nein. Verbanne die Blaue Fürstin. Alter, ich würd mal sagen, Ra'jir ist tot, oder? Und die Blaue Fürstin gleich hinterher. Die dumme Kuh. Mehr hab ich nicht drauf. So, ich vermute mal, die wird ein bissel lästig. Die Frau Fürstin. Was ist da los? Na gut. Es konnte nicht anders enden. Verbannt in alle Ewigkeiten, würd ich sagen. Erstaunlicherweise war's nicht schwer, gell? Die bleiche Klinge. Muss ich das aktivieren? Was ist denn dann? Passiert was? Passiert nix. Babe? Kann du haben. Was braucht ihr? Die bleiche Klinge. Einhandschwert, ja gut. Kummt der damit klar? Schon, oder? So, wie geht's wieder ossi? Da drüben. Moment, da isch er. Der alltägliche Spruch. Hätt ich fascht übersehn. Eis und Eisform. Ebenerzstiefel. Den Schädel brauch ich net, oder? Du, sag mal, bitte eine Dame. Baut ein neues Schuhwerk. Gehen wir. Was braucht ihr? Bissel ausprobieren, gell? Nach euch. Hat sie, ja. Weiß man nicht so genau. Aha, soll eine Falle sei. So, das war die verrammte Tür. Hey, das sin mer wieder. Ja, und das Schwert? Wollt ich das noch haben? Ich weiß gar nicht mehr. Scheinbar nicht. Erobere Pale. Was sagt er dazu? Haben wir Bock zum Raufe? Schon, oder? Ich mein, eine kleine Rauferei geht immer. Pale. Da oben in den Bergen. Ja, da lauf ich, wo laufen da aus? Von den Sturmmänteln aus. Kein Blöder gekommen. Denn wie wir wissen, bei den Sturmmänteln sind wir nicht gern gesehen. Was? Außer, es ist keiner mehr daheim. Ihr habt hier keinen Zutritt, also verschwindet. Achso, da die Spinne da. Na gut. Scheiß auf den. Pale. Dort rum. Ja, warte mal. Säbel her. Und den Säbel begießen wir mit Gift. Von dem Zeug hab ich genug. Wie schaut's denn aus, Wolf? Is das ein Problem? Komm, komm. Wo is noch ein Wolf? Wolfi, geh her da. Du willst raffe. Der möcht aa raffe. Sein oder nicht sein? Oder fliegt er noch Pale? Trifft sich gut. So, da sind schon die kaiserlichen Deppen. Ich vermute, wird der Drache gleich dezimieren, wenn er runnerkommt. Mona, reißt euch zusammen. Komm, schaut aus. Spazierflieger. So, das kaiserliche Militärlager in Pale. Ja, wart einmal. Schmieden tun mer nix. Da geht nix. Da muss ich aa nix. Bleibt wachsam. Hey, der Katz wie is immer wachsam. Diese Dreckskerle von Sturmmänteln angreifen. Und das dürfte wieder mal Rikke sein, oder? Die gute Frau. So, ja. Komm ich genau richtig. Okay, Rikke. Bin bereit zum Stürmen. Der General und ich sind nicht immer ein. Ihr müsst dem Kommandanten der Sturmmäntel in Dämmerstern gefälschte Befehle zukommen lassen. Aber zuerst müssen wir an Befehle der Rebellen kommen, damit wir die Fälschungen herstellen können. Die Gasthäuser Zum Nachttor und Kerzenschein-Taverne sind beliebt bei Kurieren der Sturmmäntel. Versucht, einen der Gastwirte zu überreden, euch zu helfen. Egal wie ihr es anstellt, besorgt mir diese Dokumente. Aber tut nichts Unüberlegtes, wenn ihr in Windhelm seid. Nun, Soldat, könnt ihr das für mich tun? Oh, selbstverständlich. Viel Glück da draußen. Meine Redekunst. Die ist doch berüchtigt. Der Kurier der Sturmmäntel. Scheiße, jetzt hätt ich gemeint, wir raffen. Ja gut, ich würd mal sagen, so wie's da ausschaut, gibt nix zum Stürmen. Weil der steht da drunter. Wird die Eisspinne unterwegs? Das Nachttor. War ich da schon mal? Schon, gell? Pass auf, wir schwingen mal die Redekunst. Statt das Messer. Was wollt ihr? Fulltime. Aber sicher doch. Lauft einfach weg. Ist ja nicht so, als ob ich gerade was gesagt hätte. Eben, Erzstiwwel, schee. Die zieh di a, wenn die Rüstung besser is. Kann ich euch etwas bringen? Das soll mer herbringen. Weißt du was? Meine Kunden schätzen ihre Privatsphäre. Ja, sicher. Mich führt ihr nicht hinters Licht. Meine Kunden schätzen ihre Privatsphäre. Pass auf, einschüchtern oder bestechen? Sag du dazu. Nun, wenn ihr darauf besteht. Er war gerade noch hier. Wenn ihr euch beeilt, erwischt ihr ihn noch. Oder ihr wartet einfach hier. Er wird bald wieder zurück sein. Wenn ihr irgendetwas braucht, dann ruft mich einfach. Ja, Mann, den Kurier brauch ich. Dort drunten, oh Gott. Wie kummt er am schnellsten obi? Wenn ich obi flieg, oder? War's gut? War net gut, schee. Die dumme Sau is wieder zurückgelaufen. Gut, andere Richtung. Aha, da is er. Huh, stehen bleiben. Keine Zeit für Schwätzchen. Geht mir aus dem Weg. Das werden wir schon sehen. Ich kann euch nicht besiegen. Du Rüpel, bleib da. Den brot ich weg. Wer is da? Katzenbrüder, habt ihr was gesehen? Nee, oder? Dann nehmen Sie doch. Banditen belästigen die Karawanen mit jedem Schritt. Aber vor ein paar Tagen geriet ich in einen Hinterhalt. Wirklich ein großes Ärgernis. Aber viele der Plünderer hatten flinke Finger. Einer von ihnen stahl mein Mondamulett, das mir meine Mutter gab, als ich noch klein war. Es ist das Einzige, das mich in diesem kalten Land an meine Heimat erinnert. Das ist ein freundliches Angebot. Wir glauben, dass die Banditen Teil einer Gruppe sind, die hier ihr Hauptquartier hat. Seid vorsichtig. Ich vermisse zwar mein Amulett, aber ein Leben lässt sich nicht so leicht ersetzen. Möge euer Steinbauchhöhle, ja gut. Für meine Verwandten können wir die schon mal machen. So, pass auf, das Paket hab ich. Zurück zur Rikka, ja gut. Wenn nicht mehr war.